Manchmal brauchst du einen Engel, der dich schützt und dich führt. Gott schickt manchmal einen Engel, wenn er deine Sorgen spürt. Er nimmt dich bei der Hand, sieht dich an, lässt dich nicht allein, damit du keine Angst haben musst. Er ist bei dir, kümmert sich um dich, schenkt dir seine Zeit, damit du weißt, dass du geliebt wirst. Er spricht mit dir, hört dir zu, ist ganz auf dich fokussiert, damit du fühlen kannst, wie wichtig du bist. Er hält dich fest, bleibt ganz dicht bei dir, teilt sein Leben mit dir und lässt dich seine Nähe spüren. Denn du bist ihm wichtig. Darum nimmt er dich bei der Hand. Manchmal brauchst du einen Engel, der dich schützt und dich führt. Gott schickt manchmal einen Engel, wenn er deine Sorgen spürt. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gott, der uns in seinen Engeln ganz nahe ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, uns allen, die wir uns heute hier versammelt haben, ist eines gemeinsam. Uns verbindet die Erinnerung an bestimmte Menschen,
die uns im Tod vorausgegangen sind. An Menschen, die unser Leben eine Zeit lang begleitet haben. An Menschen, in deren Lebenszeit wir eine Rolle gespielt haben. Beim Abschiednehmen von ihrer bzw. ihrem lieben Verstorbenen durfte ich an ihrer Seite sein. Beim Abschied einer Mutter, eines Vaters, einer Ehefrau, eines Ehemannes, eines Kindes, eines Enkelkindes, einer Oma, eines Opas, einer Schwester, eines Bruders, einer Freundin, eines Freundes. Kurz, beim Abschied eines ihnen wichtigen Menschen. An Sie alle wollen wir in dieser Feier denken. Ihrer wollen wir gedenken, bei aller Trauer, dass wir sie im Tod verloren haben, doch auch in Dankbarkeit dafür, was sie uns gewesen sind, was uns auch über ihren Tod hinaus mit ihnen verbindet. So lasst uns beten. Gott, du unser Vater und unser Herr, du hast uns ins Leben gerufen, in die große Gemeinschaft der Menschen. Du hast uns nach deinem Bild geschaffen, zur Liebe fähig, damit wir einander finden, einander helfen, füreinander da sind, zueinander stehen und aneinander hängen. So sollen wir unseren Lebensweg gehen. Für jede und jeden von uns kommt jedoch die Stunde, da wir diese Gemeinschaft verlassen müssen. Wir bitten dich, lass uns dann begreifen, dass der Abschied kein Ende unseres Daseins ist, sondern der Übergang in das neue, endgültige, ewige Leben, das du in deiner Liebe für uns alle bereitet hast und das unser Öffnen ist durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und Liebe und Liebe schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch der Psalmen. Wer im Schutz des Höchsten wohnt und ruht im Schatten des Allmächtigen, der sagt zum Herrn, du bist für mich Zuflucht und Burg, mein Gott, dem ich vertraue. Er rettet dich aus der Schlinge des Jägers und aus allem Verderben. Er beschirmt dich mit seinen Flügeln und aus seinen Schwingen findest du Zuflucht. Schild und Schutz ist dir seine Treue. Der Herr ist deine Zuflucht, du hast dir den Höchsten als Schutz erwählt. Dir begegnet kein Unheil, kein Unglück nahe deinem Zelt, denn er befiehlt seinen Engeln, dich zu behüten auf all deinen Wegen. Sie tragen dich auf ihren Händen, damit dein Fuß nicht an einen Stein stößt. Weil er an mir hängt, will ich ihn retten. Ich will ihn schützen, denn er kennt meinen Namen. Wenn er mich anruft, dann will ich ihn erhören. Ich bin bei ihm in der Not, befreie ihn und bringe ihn zu Ehren. Ich sättige ihn mit langem Leben und lasse ihn schauen, mein Heil. Wort des lebendigen Gottes. Die Nacht ist nicht
Glauben Sie an Engel, liebe Schwestern und Brüder? An diese Wesen mit Flügeln und mit Heiligenschein? An diese Himmelswesen aus lauter Licht? Glauben Sie an Engel? Ich persönlich glaube fest an Engel. Für mich müssen sie kein weißes Gewand anhaben, müssen sie auch keine Flügel haben, müssen sie nicht von Licht umgeben sein, müssen sie keinen Heiligenschein haben. Ich glaube an Engel als Boten Gottes. Ich glaube daran, dass Gott mir und uns in seinen Engeln nahe sein möchte. Ich glaube daran, dass Gott mir und uns in den Engeln etwas sagen möchte. Ich glaube nicht nur an Engel, ich sammle Engel. Und ich trage einen immer bei mir. Und es gibt Situationen in meinem Leben, da muss mich mein Engel trösten. Da muss er mir neue Kraft schenken. Da muss er mir wieder Mut machen. Da muss er mir in meiner Angst beistehen und mir die Angst nehmen. Genau davon erzählt die Bibel immer wieder. Zum Beispiel, als der Prophet Elia erschöpft zusammenbrach und nichts mehr hören und nichts mehr sehen wollte, da schickte Gott einen Engel, der ihm zu essen und zu trinken gab, der ihn schlafen ließ, der ihm neue Kraft verlieh. Oder als die Hirten vor den Toren Bethlehems plötzlich von dem himmlischen Licht der Engel umfangen wurden, waren sie voller Angst. Und der Engel rief ihnen zu: Fürchtet euch nicht, denn euch ist heute der Retter geboren. Und sie sahen wenig später Gott selbst als wehrlosen Säugling in der Krippe liegen, ihren Heiland und Erlöser. Und als die Frauen am Ostermorgen den Leichnam Jesu suchten, aber dann ein leeres Grab vorfanden, hörten sie nur die Worte des Engels: Fürchtet euch nicht. Jesus lebt und auch ihr werdet leben. Liebe Schwestern und Brüder, Engel trösten, Engel schenken Kraft, Engel machen Mut, Engel nehmen Angst. Daran glaube ich. Wenn wir heute und hier miteinander Gottesdienst feiern, liebe Schwestern und Brüder, dann deshalb, weil Ihnen seit dem letzten Allerheiligenfest ein Ihnen wichtiger Mensch durch den Tod genommen wurde. In dieser schweren Zeit reicht ein einziger Engel nicht aus. In dieser Zeit, da ein Platz leer geworden ist, da eine unbeschreibliche Leere herrscht, da nichts mehr so ist, wie es vorher war, da Pläne und Hoffnungen zu Grabe getragen werden mussten. Ja, ganze himmlische Heerscharen brauchen sie in dieser schweren Zeit. Die trösten, die Kraft schenken, die Mut machen, die Angst nehmen. Der Beter des Psalms 91, den wir in der Lesung gehört haben, sagt, dass Gott seinen Engeln befohlen hat, uns zu behüten auf allen unseren Wegen. Ich glaube, ja, ich bin fest überzeugt, genau das tun die Engel gerade. Auch wenn sie das in dieser Zeit vielleicht nicht spüren können. Ich glaube an Engel, ob sie einen heiligen Schein oder Flügel haben oder nicht. Ich glaube an Engel, weil ich an Gottes Wirken in dieser Welt glaube. Ich glaube, dass er da ist. Bei Ihnen, bei uns allen. Ich glaube daran, dass er uns in seinen Engeln nahe ist,
um uns zu trösten, um uns Kraft zu schenken, um uns Mut zu machen, um uns die Angst zu nehmen. Und daran halte ich mich fest. Mitten in der Trauer Trost. Mitten in der Trauer ein Lächeln. Mitten in der Trauer helfende Menschen. Mitten in der Trauer Solidarität und Nächstenliebe. Mitten in der Trauer Gott selbst in seinen Engeln. In uns, vor uns, hinter uns, neben uns, um uns. Und deshalb, liebe Schwestern und Brüder, wage ich etwas ganz Unerhörtes zu behaupten. Der Tod hat ihnen einen lieben Menschen genommen. Das stimmt. Das ist schmerzlich, das tut einfach nur weh. Das ist Anlass zu Traurigkeit und Trauer. Aber was wäre, wenn unsere lieben Verstorbenen nun unsere ganz persönlichen Engel und Schutzengel wären? Ganz für uns da, Botinnen und Boten Gottes, nur für uns. Wenn sie im Tod ihrer lieben Verstorbenen oder ihres lieben Verstorbenen von Gott einen Engel geschenkt bekommen hätten, deren oder dessen Namen sie kennen. Wenn sie damit jetzt einen ganz eigenen Engel an ihrer Seite haben dürfen, der sie tröstet, der ihnen Kraft schenkt, der ihnen Mut macht, der ihnen die Angst nimmt. Denn er, Gott, hat seinen Engeln befohlen, dass sie uns behüten auf allen unseren Wegen. Engel, die
Schwestern und Brüder, als ihre liebe Verstorbene, von ihnen gegangen ist, da war es, wie wenn das Licht ausgemacht würde. Da war es, als hätte alles Licht seinen Glanz verloren. Es hilft da in diesem Moment nicht zu sagen, jetzt habe ich einen Engel an meiner Seite. Dieses Vertrauen muss langsam kommen. Dieses Vertrauen muss sich langsam festigen. Dieses Vertrauen braucht Zeit. Und dieses Vertrauen braucht das Gedenken. So lasst uns nun der Verstorbenen gedenken, unserer Verwandten, Angehörigen und Freunde und unserer gesamten Pfarreiengemeinschaft. In besonderer Weise all der Menschen, die seit dem Allerheiligenfest 2020 von uns gegangen sind. Sie haben, wie alle Verstorbenen, die Zeit, die ihnen in dieser Welt geschenkt war, mit Leben gefüllt und haben in dieser Zeit das Leben ihrer Mitmenschen, auch unser Leben, bereichert. Sie haben mit ihrem Denken, Reden und Tun das Leben ihrer Mitmenschen, auch unser Leben, ein Stück heller gemacht, haben Licht in so manche Finsternis dieser Welt und unseres Lebens gebracht. Am 9. November 2020 haben wir in Martha Spitzberger Tiefenbach, im Alter von 58 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 10. November 2020 haben wir in Michael Alexander Butsch Fahrenmeier, der im Alter von 66 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 24. November 2020 haben wir in Barbara Reichenberger Treffestein, die im Alter von 80 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 1. Dezember 2020 haben wir in Ludwig Hartmann Hofwelt, der im Alter von 89 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 26. Dezember 2020 haben wir in Anna Rettinger Alten Schneeberg, die im Alter von 14 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 31. Dezember 2020 haben wir in Franz Hildebrand Birkhof, der im Alter von 52 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 18. Januar 2021 haben wir in Maria Seidel Reitenried, die im Alter von 85 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Ebenfalls am 18. Januar 2021 haben wir in Heinrich Kraft Bieberbach, der im Alter von 76 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 21. Januar 2021 haben wir in Betty Stöcker und Irlach, die im Alter von 88 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 7. Februar 2021 haben wir in Bertha Reuth Treffestein, die im Alter von 86 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 12. Februar 2021 haben wir in Johann Kreitinger Stratzried, der im Alter von 63 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 2. März 2021 haben wir in Franziska Bregler Treffestein, die im Alter von 91 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 23. März 2021 haben wir in Anna-Maria Lacher Hofwelt, die im Alter von 79 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 28. März 2021 haben wir in Johann Leopold Steinlohe, der im Alter von 87 Jahren von uns gegangen ist,
einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 2. April 2021 haben wir in Franz Lacher Hochfeld, der im Alter von 82 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 19. April 2021 haben wir in Josef Liegel, Altenried, der im Alter von 84 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 2. Mai 2021 haben wir in Helmut Aschenbrenner, der Höfe, der im Alter von 60 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 4. Mai 2021 haben wir in Hans-Werner Freud, Tiefenbach, der im Alter von 75 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 11. Mai 2021 haben wir in Alfons Kerschbau, Waldmünchen, der im Alter von 72 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 5. Juni 2021 haben wir in Johann Schmid, Waldmünchen, der im Alter von 85 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 7. Juni 2021 haben wir in Alfred Imhofer, Treffestein, der im Alter von 74 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 6. Juli 2021 haben wir in Alfred Schrimmel, Hildersried, der im Alter von 74 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 7. Juli 2021 haben wir in Elisabeth Reut, Zweitenhof, die im Alter von 79 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 17. Juli 2021 haben wir in Rosa Liegel, Waldmünchen, die im Alter von 95 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 20. Juli 2021 haben wir in Armenhammer, Tiefenbach, der im Alter von 30 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 8. August 2021 haben wir in Rudolf Fritsch, der im Alter von 79 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 11. August 2021 haben wir in Maria Rösch, Neuenburg vom Wald, die im Alter von 87 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 27. August 2021 haben wir in Lorenz Wagner, Kahn, der im Alter von 86 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 30. August 2021 haben wir in Ludwig Bronold, Irlach, der im Alter von 88 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 14. September 2021 haben wir in Franziska Behmann, Breitenried, die im Alter von 101 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 27. September 2021 haben wir in Ernst Hirscher, Irlach, der im Alter von 73 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 10. Oktober 2021 haben wir in Adolf Dietl, Treffestein, der im Alter von 80 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 15. Oktober 2021 haben wir in Letizia Schuster Tiefenbach, die tot zur Welt kam, einen kleinen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 17. Oktober 2021 haben wir in Frieda Zilk, Tiefenbach, die im Alter von 86 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Am 22. Oktober 2021 haben wir in Maria Ullmann, Tiefenbach, die im Alter von 77 Jahren von uns gegangen ist, einen Engel im Himmel hinzugewonnen. Herr unser Gott, du hast diese 35 Menschen, klein und groß, jung und alt geworden, aus dem Leben mit uns herausgerufen.
Sei und bleibe du selbst die Verbindung zwischen uns und diesen sowie allen unseren Verstorbenen. Lass uns für immer mit ihnen Liebe und durch die Erinnerung verbunden sein und bleiben. Stelle sie ihren Angehörigen und uns allen als Engel zur Seite, bis wir sie einst in deinem Reich wiedersehen dürfen. Oh
lasst uns im Angesicht des Todes unserer lieben Verstorbenen, auch unserer eigenen Sterbestunde gedenken. Nehmen wir uns dazu ganz bewusst einen Augenblick der Stille. Die Kirche begeht heute das Hochfest aller Heiligen. Die Heiligen sind uns auf dem Weg hin zur Vollendung vorangegangen. Lasst uns
im Blick auf die Lichter für unsere lieben Verstorbenen, die Heiligen um ihre Fürsprache anrufen. In besonderer Weise die Namenspatrone unserer Verstorbenen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bete mit uns. Bete mit uns. Heiliger Josef, bete mit uns. Heilige Martha von Bethanien, bete mit uns. Heiliger Papst Alexander, bete mit uns. Heilige Barbara, bete mit uns. Heiliger König Ludwig, bete mit uns. Heilige Mutter Anna, bete mit uns. Heiliger Franz, bete mit uns. Heiliger Kaiser Heinrich, bete mit uns. Heilige Bertha von Bingen, bete mit uns. Heiliger Täufer Johannes, bete mit uns. Heilige Franziska von Rom, bete mit uns. Heiliger Alfred der Große, bete mit uns. Heiliger Helmstan, bete mit uns. Seliger Werner, bete mit uns. Heiliger Alfons Maria von Liguori, bete mit uns. Heilige Elisabeth von Thüringen, bete mit uns. Heilige Rosa von Lima, bete mit uns. Heiliger Armin, bete mit uns. Heiliger Radulf, bete mit uns. Heiliger Laurentius von Rom, bete mit uns. Heiliger Ernst von Zwiefalten, bete mit uns. Heiliger Adolf von Tecklenburg, bete mit uns. Heilige Letizia, bete mit uns. Heilige Alfrida, bete mit uns. Heiliger Vitus, bete mit uns. Heilige Kaspar, Melchior und Balthasar, betet mit uns. Heilige Apostelfürsten Petrus und Paulus, betet mit uns. Heiliger Albertus Magnus, bete mit uns. Alle Heiligen Gottes, betet mit uns. Ewiger, gütiger Gott, gepriesen bist du wegen deiner Barmherzigkeit und wegen deiner großen Taten. In Taufe, Firmung und Eucharistie hast du uns und alle unsere lieben Verstorbenen zu deinen Hausgenossen und zu Mitbürgern der Heiligen gemacht. In Gemeinschaft mit ihnen allen und mit Jesus Christus rufen wir nun zu dir. Wunderbar hast du die Welt und alles Leben in ihr erschaffen. Aus dir, o Gott, und aus der Liebe ihrer Eltern wurden einst die Menschen geboren, derer wir heute gedenken. Dankbarkeit rufen wir dir, o Gott, alle in Erinnerung, die unsere Verstorbenen im Leben begleitet, ihnen geholfen und sie gefördert haben, sie zu den Menschen gemacht haben, die sie bis zu ihrem Tod geworden sind. Wir danken dir, o Gott, für alle Talente und Fähigkeiten, mit denen du unsere Verstorbenen ausgestattet hast und die sie für uns und für andere eingesetzt haben.
rufen dir, o Gott, auch jene in Erinnerung, die selbst die weniger glücklichen Tage mit unseren lieben Verstorbenen geteilt haben. Ewiger Gott, wir preisen dich für die Güte und für deine Fürsorge, mit der du unsere lieben Verstorbenen zeitlebens begleitet hast, auch wenn sie deine Nähe vielleicht nicht immer spürten. Und wir danken dir für alles Gute, das wir und auch andere durch unsere lieben Verstorbenen erfahren haben. In der Erinnerung und auch im Gebet sind und bleiben wir mit unseren lieben Verstorbenen verbunden. Beten wir gemeinsam, wie Jesus selbst es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Es ist nicht verloren, das Leben unserer lieben Verstorbenen. Ihr Leben geht weiter in uns. Wir tragen Stücke von ihrem Wesen mit in unserem Herzen. Kleine Stücke, große Stücke. All das soll aufgehen in allem, was uns im Leben begegnet. Wo wir Lieben und Freundschaften schließen. Wo wir geben und über uns hinauswachsen. Da sind unsere lieben Verstorbenen mit dabei. Sie sind noch immer bei uns. Lassen sich von uns noch eine Weile spüren,
bis wir langsam nach und nach loslassen müssen, was wir doch nicht mehr halten können. Aber nichts geht für immer verloren, auch nicht, wenn es gestorben ist. Alles hat seine Zeit und seine Stunde. Eine Zeit, auf diese Erde zu kommen und eine Zeit, wieder zu gehen. Das, was sterblich war an unseren lieben Verstorbenen, haben wir nach ihrem Tod zurückgegeben in den ewigen Kreislauf, dem wir alle unterworfen sind. Diesem Kreislauf von Werden und Vergehen. Wir alle kommen aus dieser Erde, wir leben auf ihr und irgendwann kehren wir zu ihr zurück. Wir tun es auch in der Hoffnung, dass es unseren lieben Verstorbenen gut geht, dort, wo sie nun sind. Dass wir sie dort, wie wir glauben und hoffen, einmal wiedersehen werden. Und dass sie bis dahin uns als Engel zur Seite stehen. Der Herr ist mit euch. Der Herr segnet euch und steht euch bei in Zeiten der Not. Er überlässt euch nicht im Abgrund der Hoffnungslosigkeit. Er ist euch Schutz und Halt, wenn ihr die Enge der Verzweiflung spürt. Er hält seine Hände über euch, der Hüter Israels und alle, die ihm vertrauen. Er ist bei uns allen, den Lebenden, ebenso wie bei all den Menschen, die das Ziel des Lebens schon erreicht haben. Er verbindet uns mit ihnen, indem er sie uns nach ihrem Tod als Schutzengel an die Seite stellt. Er nimmt auch uns einmal bei sich auf, wenn wir aus diesem Leben gehen müssen. Er segnet, behütet und begleitet uns auf die Fürsprache aller Heiligen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesegnet, den empfangenen Segen Gottes in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.